Kaum bin ich mal einen Tag nicht da, Mann, grad so Sachen, Bro. Bro, ja, siehst du das? Du bist schuld, Mann. Ey, jetzt hörst du auf. Ey, nein, was soll das, Mann? Ey, Bushido. Bushido, Ja. bist du's? Was da oben alles an graffitiert worden ist, was geht gar nicht. Schon. Bro, das ist doch weird. Die kommen, wenn wir nicht da sind, und tun go Dings go Graffiti machen. Ey, wer sind die zwei G-Klassen? Darum geht's ja. Ja, Jungs, hängen. Ey, verteil doch und ich bin Vögel. Wenn sie auch nur ein bisschen frech sind, tun die Hand auf und die sind tot. Was weiß ich, sie stören. Die haben auf euch geschossen, oder was? Ja, die haben auf mich geschossen, nur weil ich geschaut habe. Wo sind sie? Ich sehe niemanden. Am besten verteilt mich wieder auf dich. Und das Event ist bald vorbei und dann kommen sie safe. Ich gehe jetzt die Putos ausnehmen. Jawohl, let's go! Warte. Warte, ich kann mir das versprechen. Rechts oben gesehen, sind wir da. Die gehen die G-Klasse wieder. Der andere dort. Die fahren durch jetzt. Jetzt wieder durch. Ja, pass auf, pass auf. Oh, Heli. Oh, rote Heli. Ich bin unten. Ich kann eins rauchen und du mein Zeug schnell weg. Was machst du da? Was soll ich fragen? Komm mal raus, steig mal aus. Wenn du Fragen hast. Also Was warte, läuft? wo zuerst ansagen, die weiße Linie dort ist für euch Grenze. Jungs, ich stinkt irgendwie schon von hier etwas. Ich gefragt, aber irgendwie ist niemand rum gewesen. Und ich hab jemanden gesucht, der Hülsen kauft. Hülsen. Immer die verdammten Hülsen. Nein, Hülsen kauft man nicht. Nein. Nee, ich ja, also. kauf grad nur Swiss Bullets, soviel ich weiß. Okay. Das ist alles gut. Was ist deine Alpha-Nummer? Hä? Was ist deine Alpha-Nummer? 102. Schau, ich geb dir jetzt etwas. Also Nein. wie nein. Kennen die von irgendwo? Warte. Nein, fix nicht, ich will nicht. Safe Hey, Jungs, kennen wir haben die doch jetzt nicht. gerade andere Probleme. Ich glaube nicht. Eigentlich schon, ja. Ja, ich hoffe, schwer. ich hoffe einfach, du bist kein Snitch, weil momentan haben wir gerade huren Stress, Homeboy, weißt du nicht mehr. Nein, Bro, ich vergiss nicht. Ja, okay, alles gut. Fix nicht. Ja, ich würde sagen, am besten kommst du morgen vorbei und stellst dich vor beim OG, Mann. 7, 8, 7, 8. 9, 8. OG, komm mal schauen. Also, Ricky, schreib dir mal. Ricky, weißt du, wieso wir langsam. Es fällt dir etwas auf, was seine Nummer steht. Egal. Weiß nicht. 30er-Zone Brütz. 30er-Zone Brütz. Weil Bei Katzen. mir ist es kaputt. Ah, Da hat's ganz, ganz viele Ja. Katzen. Ja, Mann. Wir wollen easy. da keines überfahrst. Bro, was hast du eigentlich für ein Nummernschild? Hä? Was hast du für ein Nummernschild? Ja, wieso? Kein Nummernschild bei Ich mir. kann es nicht einmal lesen, ja. Darum frage ich. Ja, Unfall das ist Ja, das ist- Einbogen, Mann. Ah, das ist Schiebung. Aber jetzt habe ich auch kein zum Reparieren. Ich bin da oben aufgewacht und ich kann kein Auto ausparken. Oh, Mann. Es wird auch nicht der Tag sein, heute steig ein. Nimm mit dem alles weg. Ach, Ja, doch. Ja, Nimm mit dem alles weg. Sorry, Bro. Aber falsche Zeit, falscher Ort. Warte, warte mit dem Kabelbinder. Nicht im Messer am Trinken und die anständig behandeln. Ja, Bro. Er hat das trinken. Er hat den Tag 9 gehabt. Okay. Da funkst du nicht. Sag deinen Homeboys, wie korrekt wir dich behandelt haben, gell? Dann hast du Ja, ist gut. Alles zurück, schön vor der Haustür. Hey, schön, ja. Ciao, Bro. Also ja, alles nicht. Ich meine, Handy und so ist ja nicht Ja, ich weiß, aber easy. Ja, ist klar, auch noch, ja. Dann sag ich, sind die Besten. Also gehen wir zur Gitarre.